Guten Tag an alle. Willkommen bei Wow Spoken German. Ich bin Peter und heute haben wir ein wirklich spannendes Thema für euch. Adele, ich freue mich so sehr, dass wir heute über Sport sprechen. Das ist eines meiner absoluten Lieblingsthemen. Guten Tag, liebe Zuhörer. Ich bin Adele und ja, Peter hat völlig recht. Sport ist ein großartiges Thema. Und für alle, die Deutsch lernen, sage ich euch, Sport ist überall auf der Welt wichtig. Heute lernt ihr viele nützliche Wörter auf Deutsch. Peter, fangen wir an. Was ist dein Lieblingssport? Mein Lieblingssport ist Fußball. Ich liebe Fußball, seit ich ein kleines Kind war. Mein Vater hat mich mit ins Stadion genommen, als ich 7 Jahre alt war. Das war ein unvergesslicher Moment. Seitdem bin ich ein riesiger Fußballfan. Und du, Adele, was ist dein Lieblingssport? Oh, das ist eine interessante Frage. Mein Lieblingssport ist Tennis. Ich spiele Tennis seit etwa 10 Jahren. Ich finde Tennis wunderbar, weil man es alleine oder mit einem Partner spielen kann. Aber erzähl mir mehr über deinen ersten Stadionbesuch, Peter. Das klingt wirklich aufregend. Ja, es war absolut fantastisch. Das Stadion war riesig und voller Menschen. Es gab so viele Farben, so viele Fahnen und alle haben laut gesungen. Das Spiel war zwischen Borussia Dortmund und Bayern München. Ein klassisches deutsches Derby. Das Gefühl war unglaublich. Habt ihr schon mal ein Sportereignis live erlebt, liebe Zuhörer? Schreibt es uns in die Kommentare. Das klingt wunderschön, Peter. Ich habe auch ein besonderes Erlebnis mit Tennis. Ich war einmal bei einem großen Tennisturnier dabei. Die Spieler waren so schnell, so präzise. Man konnte den Ball kaum mit den Augen verfolgen. Für alle Zuhörer, habt ihr schon mal Tennis gespielt oder habt ihr einen anderen Lieblingssport? Schreibt es uns. Jetzt möchte ich euch, liebe Zuhörer, etwas fragen. Wisst ihr, wie man auf Deutsch sagt, I scored a goal? Man sagt, ich habe ein Tor geschossen. Das ist ein sehr wichtiger Satz im Fußball. Adele, spielst du auch manchmal Fußball? Fußball? Nein. Ich bin eine Tennisspielerin durch und durch. Aber ich verstehe die Begeisterung für Fußball sehr gut. In Deutschland ist Fußball mehr als nur ein Sport. Es ist eine Leidenschaft, eine Kultur, ein Teil der Identität. Wenn Deutschland bei der Weltmeisterschaft spielt, schaut das ganze Land zu. Ist das in eurem Land auch so, liebe Zuhörer? Das stimmt absolut. Ich erinnere mich noch an die Weltmeisterschaft 2014, als Deutschland Weltmeister wurde. Das war ein unglaubliches Gefühl. Die ganze Stadt war auf den Straßen, alle haben gefeiert, alle haben gesungen. Es war wie ein riesiges Fest. Hast du solche Momente auch im Tennis erlebt, Adele? Im Tennis ist das etwas anders, aber auch sehr emotional. Wenn man ein wichtiges Match gewinnt, ist das Gefühl unbeschreiblich. Ich erinnere mich an mein erstes Turnier. Ich war sehr nervös, meine Hände haben gezittert. Aber dann habe ich gewonnen und ich war so glücklich. Liebe Zuhörer, habt ihr auch schon mal an einem Sportwettbewerb teilgenommen? Das ist so eine schöne Geschichte, Adele. Nervosität vor einem Wettkampf kennt jeder. Ich habe selbst als junger Mann in einer Amateurmannschaft gespielt. Wir hatten ein wichtiges Spiel und ich konnte die Nacht davor kaum schlafen. Aber dann haben wir gewonnen und alle Müdigkeit war sofort vergessen. Adele, erkläre uns doch mal die Grundregeln beim Tennis. Natürlich. Also, Tennis spielt man auf einem Platz, der durch ein Netz in 2 Hälften geteilt ist. Man schlägt den Ball mit einem Schläger über das Netz. Das Ziel ist es, den Ball so zu spielen, dass der Gegner ihn nicht zurückschlagen kann. Ein Tennismatch kann sehr kurz sein, aber manchmal auch viele Stunden dauern. Und du, Peter? Erkläre uns die Regeln beim Fußball. Gerne. Beim Fußball spielen 2 Mannschaften gegeneinander. Jede Mannschaft hat 11 Spieler auf dem Feld. Das Ziel ist es, den Ball in das Tor des Gegners zu schießen. Ein Spiel dauert 90 Minuten, aufgeteilt in 2 Halbzeiten. Wer am Ende mehr Tore hat, gewinnt das Spiel. Klingt einfach, oder? Aber das Spiel selbst ist sehr komplex und aufregend. Sehr gut erklärt. Liebe Zuhörer, hier ist eine kleine Aufgabe für euch. Sagt uns auf Deutsch, welchen Sport ihr am liebsten mögt. Zum Beispiel, mein Lieblingssport ist Schwimmen oder ich spiele gerne Basketball. Übt diesen Satz und schreibt ihn in die Kommentare. Das ist eine tolle Übung für euer Deutsch. Was für eine schöne Idee. Und ihr könnt auch sagen, warum ihr diesen Sport mögt. Zum Beispiel, ich mag Tennis, weil es sehr anspruchsvoll ist. Oder ich spiele Fußball, weil es Spaß macht mit Freunden. Probiert es aus.
Adele, wer ist dein Lieblingstennisspieler? Oh, das ist eine schwierige Frage. Ich muss sagen, ich bewundere Steffi Graf sehr. Sie ist eine deutsche Legende. Sie hat viele Grand-Slam-Titel gewonnen und war jahrelang die Nummer 1 der Welt. Sie hat nicht nur durch ihre Kraft gewonnen, sondern auch durch ihre Intelligenz und ihren Willen. Und du, Peter? Wer ist dein Lieblingsfußballspieler? Für mich war Thomas Müller schon immer ein absoluter Held. Er ist so klug auf dem Spielfeld. Er sieht Möglichkeiten, die andere Spieler gar nicht sehen. Man nennt seinen Spielertyp den Raumdeuter, weil er den Raum auf dem Spielfeld besonders gut interpretiert. Liebe Zuhörer, wer ist euer Lieblingssportler? Schreibt es in die Kommentare. Im Sport haben Spieler oft interessante Spitznamen. Steffi Graf wurde Fräulein Vorhand genannt, weil ihre Vorhand so stark war. Liebe Zuhörer, welche Spitznamen haben berühmte Sportler in eurem Land? Das wäre eine tolle Diskussion. Lass uns jetzt noch mehr Vokabeln üben, Peter. Ja, gerne. Für den Fußball. Der Torwart bewacht das Tor. Der Stürmer schießt die Tore. Der Mittelfeldspieler spielt in der Mitte. Der Verteidiger schützt das eigene Tor. Das Foul ist ein Regelverstoß. Der Freistoß kommt nach einem Foul. Habt ihr diese Wörter verstanden, liebe Zuhörer? Und für das Tennis? Der Schläger ist das Instrument. Der Platz ist der Ort, wo man spielt. Der Punkt ist ein Zähler, das Match ist ein einzelnes Spiel. Der Aufschlag ist der erste Schlag. Wiederholt diese Wörter und merkt sie euch. Sprache durch Sport zu lernen ist wirklich sehr effektiv. Absolut. Sport lehrt uns nicht nur Vokabeln, sondern auch wichtige Werte. Disziplin, Teamarbeit, Ausdauer und Respekt. Diese Werte gelten nicht nur im Sport, sondern auch im Leben. Im Fußball zum Beispiel muss das ganze Team zusammenarbeiten. Kein Einzelspieler kann alleine gewinnen. Im Tennis hingegen ist man alleine auf dem Platz. Niemand kann dir helfen. Du musst alle Entscheidungen selbst treffen. Das ist eine besondere Herausforderung, die einen sehr stark und selbstbewusst macht. Liebe Zuhörer, mögt ihr lieber Mannschaftssportarten oder Einzelsportarten? Schreibt eure Meinung in die Kommentare. Übrigens, liebe Zuhörer, es gibt in Deutschland noch viele andere beliebte Sportarten außer Fußball und Tennis. Handball ist zum Beispiel sehr populär. Die deutsche Nationalmannschaft im Handball ist sehr erfolgreich und hat viele Weltmeisterschaften gewonnen. Dann gibt es noch Eishockey, Basketball und natürlich Leichtathletik. Was denkt ihr, Adele? Welche anderen deutschen Sportarten kennt ihr? Oh ja, Handball. Das stimmt, das ist ein toller Sport. Er ist sehr dynamisch und schnell. Die Spieler brauchen sowohl Kraft als auch Geschwindigkeit. Und in Deutschland gibt es eine sehr gute Handballliga, die Bundesliga. Viele der besten Handballer der Welt spielen dort. Liebe Zuhörer, habt ihr schon mal Handball gespielt oder geschaut? Es lohnt sich wirklich. Und für Deutschlernende ist es auch interessant zu wissen, dass Deutschland die Heimat vieler berühmter Sportereignisse war. Die Olympischen Spiele 1972 in München zum Beispiel oder die Fußball-Weltmeisterschaft 2006, die in ganz Deutschland stattfand. Das war ein besonders schönes Turnier. Die Atmosphäre war freundlich, fröhlich und weltoffen. Man nennt es das Sommermärchen. Das Sommermärchen. Was für ein schöner Begriff. Ein Märchen ist eine Geschichte mit einem glücklichen Ende. Und das Sommermärchen von 2006 war wirklich wie eine zauberhafte Geschichte für Deutschland. Die ganze Welt war zu Gast und die Deutschen haben bewiesen, wie herzlich und gastfreundlich sie sein können. Für alle Zuhörer, habt ihr Begriffe wie das Sommermärchen auf Deutsch schon mal gehört? Eine tolle Frage. Ich persönlich liebe den Teamgedanken beim Fußball. Wenn alle zusammenhalten und als Einheit spielen, dann entsteht echte Magie auf dem Spielfeld. Adele, hast du Tipps für Anfänger, die Tennis lernen möchten? Gerne. Erstens, fangt mit den Grundschlägen an. Vorhand und Rückhand sind am wichtigsten. Übt diese Schläge so oft wie möglich. Zweitens, arbeitet an eurem Aufschlag. Ein guter Aufschlag ist im Tennis sehr wichtig. Drittens, bleibt geduldig. Tennis braucht viel Übung, aber mit regelmäßigem Training wird man immer besser. Sehr hilfreiche Tipps. Für Fußballanfänger sage ich, übt das Passen. Den Ball sicher zu einem Mitspieler zu spielen, ist die grundlegendste Fähigkeit. Dann übt das Dribbeln, also den Ball zu kontrollieren, während ihr lauft. Und schaut euch viele Fußballspieler an. Man lernt so viel, wenn man die Profis beobachtet. Das ist ein sehr guter Punkt. Heutzutage kann man auch viele Videos im Internet schauen.
Für Deutsch-Lernende ist das doppelt nützlich. Ihr könnt deutsche Sportkommentare hören und gleichzeitig Sport schauen. So lernt ihr neue Wörter in einem echten Kontext. Wenn ihr ein Bundesligaspiel auf Deutsch schaut, hört ihr automatisch Sätze wie »Der Ball ist im Tor« oder »Was für ein fantastischer Schuss«. Genau. Sprache durch echte Situationen zu lernen, ist immer am effektivsten. Adele, gibt es noch andere Sportarten, die du magst, neben Tennis? Ja, ich schwimme sehr gerne. Schwimmen ist toll für Körper und Geist. Das Wasser beruhigt mich. Man kann das ganze Jahr über schwimmen, im Sommer draußen und im Winter in der Schwimmhalle. Und Schwimmen trainiert fast alle Muskeln. Hast du außer Fußball noch andere sportliche Interessen, Peter? Ja, ich wandere sehr gerne. Das ist natürlich etwas ganz anderes als Fußball. Wandern ist ruhig, man ist in der Natur, man atmet frische Luft. Ich gehe oft am Wochenende in die Berge oder in den Wald. Das ist mein Ausgleich zum intensiven Fußball. Liebe Zuhörer, macht ihr auch Sport in der Natur? Wandern, Radfahren oder Joggen vielleicht? Joggen ist auch sehr beliebt. Man braucht keine besondere Ausrüstung, nur gute Schuhe und kann einfach loslegen. Ich jogge manchmal früh morgens. Es ist ein schönes Gefühl, wenn die Stadt noch ruhig ist. Nach einer guten Joggingrunde fühlt man sich so energiegeladen und bereit für den Tag. Liebe Zuhörer, hier ist eine Aufgabe. Beschreibt euren Sportalltag auf Deutsch. Zum Beispiel, ich laufe jeden Morgen 30 Minuten oder am Wochenende spiele ich Fußball mit meinen Freunden. Übt diese Sätze und schreibt sie in die Kommentare. Und man kann auch sagen, ich treibe keinen Sport, aber ich schaue gerne Sport im Fernsehen. Das ist auch völlig in Ordnung. Absolut. Als Zuschauer bei einem Spiel zu sein, ist auch etwas sehr Besonderes. Die Energie im Stadion ist einmalig. Sport bringt Menschen zusammen. Verschiedene Menschen aus verschiedenen Ländern, mit verschiedenen Sprachen und Kulturen können alle gemeinsam ein Sportereignis genießen. Das ist wirklich wunderbar. Das stimmt. Sport ist wie eine Weltsprache. Und Deutsch ist eine wichtige Sprache in der Sportwelt. Die Bundesliga ist eine der besten Fußballligen der Welt. Deutschland hat viele olympische Medaillen gewonnen. Seid stolz darauf, Deutsch zu lernen. Ihr lernt die Sprache einer großen Sportnation. Sehr gut gesagt. Und wenn ihr Deutschland besucht und über Sport sprechen möchtet, habt ihr immer ein gutes Gesprächsthema. Ihr könnt fragen, schaust du Fußball oder welche Mannschaft magst du? Solche Fragen öffnen sofort Türen zu interessanten Gesprächen mit Deutschen. Fairness und Respekt sind im Sport so wichtig. Man nennt das Fair Play. Das Konzept ist klar. Man behandelt den Gegner mit Respekt, man spielt nach den Regeln, man gewinnt und verliert mit Würde. Das lernt man im Sport und wendet es dann auch im Leben an. Adele, stimmst du mir dazu? Absolut, Peter. Fair Play ist wirklich das Herzstück jedes Sports. Ich erinnere mich an ein Tennisspiel, wo meine Gegnerin einen Ball ins Aus geschlagen hat, aber die Schiedsrichterin es nicht gesehen hat. Meine Gegnerin selbst hat den Fehler zugegeben. Das ist echtes Fair Play. Solche Momente machen den Sport besonders und menschlich. Ein toller Tipp. Und nun, liebe Zuhörer, haben wir eine besondere Frage für euch. Was ist die beliebteste Sportart in eurem Land? Und warum denkt ihr, ist sie so populär? Schreibt eure Antworten auf Deutsch in die Kommentare. Wir sind sehr gespannt. Ja, es gibt auf der Welt so viele verschiedene Sportarten. In Australien Cricket, in Amerika American Football, in Japan Sumo. All diese Sportarten haben ihre eigene Geschichte und Kultur. Sport ist wirklich ein Spiegel der Gesellschaft. Er zeigt uns, was Menschen in verschiedenen Teilen der Welt wichtig ist. Wie schön, Adele. Wenn man die Sportkultur eines Landes versteht, versteht man das Land selbst ein bisschen besser. Und ich denke, das gilt auch für das Sprachenlernen. Es geht nicht nur um Grammatik und Vokabeln. Es geht darum, die Kultur zu verstehen. Genau. Und Sport und Sprachenlernen haben wirklich viel gemeinsam. Beide brauchen Übung, Geduld und Durchhaltevermögen. Beide machen am Anfang manchmal Schwierigkeiten, aber beide bringen auch große Freude, wenn man Fortschritte macht. Seid ihr einer Meinung, liebe Zuhörer? Das ist so wahr. Genau wie beim Sport macht es beim Deutschlernen Spaß, Fortschritte zu sehen. Vielleicht versteht ihr heute ein Wort, das ihr gestern noch nicht kanntet. Das sind kleine Siege, die man feiern sollte. Liebe Zuhörer,
Wir sind so stolz auf euch, dass ihr dabei seid und Deutsch lernt. Jede Folge, die ihr schaut, ist ein Schritt nach vorne. Und wenn ihr Fragen habt oder bestimmte Themen wünscht, schreibt es uns gerne. Wir hören auf euch. Euer Feedback ist uns sehr wichtig. Wow Spoken German hat für jeden etwas. Unser Ziel ist es, euch zu helfen, Deutsch auf natürliche und unterhaltsame Weise zu lernen. Wunderschön gesagt. Liebe Zuhörer, vergesst nicht, abonniert unseren Kanal, wenn ihr das noch nicht getan habt. Gebt uns einen Daumen hoch, wenn euch diese Folge gefallen hat. Und schreibt eure Kommentare. Wir lesen alle eure Nachrichten und freuen uns sehr darüber. Heute haben wir viele neue Wörter gelernt. Der Fußball, das Tennis, der Spieler, die Mannschaft, das Tor, der Schläger, das Match, das Turnier, der Wettkampf, der Torwart, der Stürmer, der Aufschlag. Versucht dann, diese Wörter in eurem Alltag zu verwenden. Je öfter ihr neue Wörter benutzt, desto schneller lernt ihr sie. Das ist ein toller Tipp. Und vielleicht könnt ihr ja heute noch mit jemandem auf Deutsch über Sport sprechen. Oder ihr schreibt einen kleinen Text über euren Lieblingssport. Das wäre eine super Übung. Deutsch lernen muss nicht schwer sein, wenn man es mit Spaß macht. Auf dieser positiven Note verabschieden wir uns für heute. Es war wieder eine wunderbare Folge, Peter. Ich hatte so viel Freude beim Gespräch über Sport. Ich auch, Adele. Liebe Zuhörer, vielen herzlichen Dank, dass ihr heute dabei wart. Wir sehen uns in der nächsten Folge von Wow Spoken German. Bis dann, macht Sport, bleibt aktiv und lernt weiter Deutsch. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, liebe Zuhörer. Bleibt neugierig, bleibt motiviert und bleibt gesund. Wir freuen uns schon auf das nächste Mal. Tschüss.